Liebe Lieben heißt sich lieben lassen. Es heißt freiwillig das Eigentum eines Anderen werden. Es heißt mehr oder weniger auf sich selbst verzichten, sich damit abfinden, dass ein Anderer mehr oder weniger über einen verfügt. Nicht aus Lust sich zu unterwerfen, nicht aus Masochismus, sondern um den Anderen nicht zu berauben, weil diese Andere mehr oder weniger darunter leiden oder gar darin sterben würde. Valéry hat die Liebe so definiert. Lieben heißt über jemanden verfügen, um ein imaginäres Bedürfnis zu stillen. Diese Definition ist der Meinen ganz entgegengesetzt. Und das ist ein Irrtum oder vielmehr ein typisch westlicher Gesichtspunkt. Und weil zum Beispiel die Franzosen so denken, denn diese Definition des Liebens ist genau das Gegenteil von Lieben, die wahre Liebe ist Hingabe und nicht im Besitznahme, lieben sie nicht. Sie wollen nicht mit sich verfahren lassen. Sie wollen ihre Freiheit und aber sie wollen besitzen. Es gibt keine schlimmere Verwechslung von Haben und Sein. Tatsache ist, dass sie sich selber auch nicht mehr lieben, dass sie die Anderen nicht lieben, dass sie sich selber in den Anderen und die Anderen in sich selbst verabscheuen. Die Franzosen lieben nicht, weil sie nur den Besitzwillen kennen. Das erklärt ziemlich deutlich ihren Hass auf die Anderen. Sie fürchten einfach, deren Werkzeug zu werden. Darin liegt die Engstirnigkeit der Egoismus der Franzosen, der in der Politik zutage tritt. Diese Politik lässt sich in ein oder zwei Sätzen zusammenfassen. Es ist mir gleichgültig, wenn ich dem einen wehtue oder den Anderen ärgere. Hauptsache ich ärgere den Dritten. Im Namen der Gerechtigkeit und der Barmherzigkeit bekundet die Linke eine ungeheuerliche kleinbürgerliche Engherzigkeit. Die Rechte hatte wenigstens den Mut zu hassen und erhob nicht den Anspruch, eine unwiderlegbare moralische Anschauung zu vertreten. Dein Englisch Die Rechte Untertitelung des ZDF, 2020